Sali zusammen, ich bin heute unterwegs in Basel, einmal mehr. Sorry, mir fehlt irgendwie gerade ein bisschen die zeitliche Kapazität, noch anders anzugehen. Da ist in letzter Zeit sehr oft Basel dran gekommen. Aber ich glaube, wir werden ein paar sehr, sehr lustige Antworten haben. Wie heisst ihr, von wo sind ihr? Ich bin Isabella, komme von St. Gallen. Ich gratuliere dir, du bist jetzt endlich in einem freien Land. Du kannst Brotwurst mit Senf essen hier. Sag das nicht. Oh mein Gott, ich hasse es, wenn Was? Jemand sagt. Aber zuerst mal ein bisschen Diplomatie. Wir haben ja sehr viele Zürcher Zuschauer. Bitte sagt etwas Gutes über Zürich. Der Zug nach Basel. Liebe Zürcher, Ihr sind stylisch. Sie sind stylisch. Ja, sie haben wirklich ein gutes Näschen für Mode, das muss man ihnen lassen. Hotdogs schmecken dort gut. Ja, Zürich ist eine schöne Stadt. Ja. Ja, nur die Stadt ist schön, die Leute nicht. Okay. Ja, schöne Stadt Zürich, würde ich mal sagen, oder? Stopp. Haben wir selber mal in Zürich gewohnt? Erzähl mal. Ich habe nichts Positives zu berichten. Über Zürich. Nein. Okay, gut. Wie ist das klasse? Super. Ist gut. Okay, wunderbar. Also lass ich das hier mal weiterschlagen. Aber ich tue jetzt trotzdem. Was lachst du? Nicht, Warum? Was lachst du? nicht, ist alles gut. Ist alles gut. Hast du gerade irgendetwas Zweideutiges gedacht? Nein, voll nicht. Bitte buchstabier mir das Wort Helvetia. Oh mein Gott, jetzt ernsthaft. Jo. Hellvliza. Ist Helvetia, also eine richtige Helle. Ja? Helz. Was? Helvetia? Helvetia. Helvetia. Hervorragend, super. Ich habe übrigens kürzlich auf meinem Zweitkanal ein Video aufgeladen, wo ich Kirchenorgel spiele. Ihr wisst, das ist schon seit längerem ein Wunsch von mir gewesen. Das Video ist auch gerade hier verlinkt. Okay, welche Landessprache hat die Schweiz? Französisch, Deutsch, also Schweizerdeutsch, Rätoromanisch oder so, Ja, und noch? Italienisch. Richtig, sehr, sehr gut. Italienisch. Rätoromanisch. Deutsch. Französisch. Hey, wenn man merkt, dass sie gebildet sind, das ist ein bisschen ein Problem. Also die Landessprache ist Deutsch. Und? Italienisch und Französisch und Rätoromanisch. Rätoromanisch. Ja, es Rätoromanisch. Ja, ein R zu viel, aber immerhin sehr, sehr gut. Hinter der Kamera steht Melanie, sie singt sehr schön und ladet das auf Instagram auf und ist gerade unten verlinkt. Was stört euch am meisten an der Schweiz? Die Verklemmtheit. Verklemmtheit. Also wenn das eine Ostschweizerin seid, dann muss es eigentlich stimmen. Was sagst du? Zweimal hinten. Wirklich? Ja, aber ich meine, das Klischee, das gibt's. Ihr seid auch eher ein bisschen konservativ verklemmt. Wobei, nein, ich muss sagen, ich hatte das Klischee gehabt über euch, aber seit ich bei euch wohne, merke ich, was für herzliche Leute ihr doch eigentlich seid. Ja, das Danke, das ist so. Ihr seid super. So ein bisschen- Und die letzte Frage, was stört euch momentan am meisten an der Schweiz? Wow, das ist eine gute Frage. Gibt es ein paar 20 Minuten. 20 Minuten, okay. Sie haben über einen Unfall berichtet und dort ist gestanden, ja, es sind 54 verunglückt. Und dann ist gestanden, darunter sind auch Schweizer gewesen. Also ich finde, das sollte man nicht erwähnen, weil ich finde, jeder Mensch ist gleich weit wert und da soll man nicht sagen, dass jetzt Schweizer mehr wert sind, weil sonst würde man die Schweizer über andere Menschen stellen. Das habe ich ein bisschen komisch gefunden. Ich weiß es gar nicht. Ich bin eigentlich sehr gerne in der Schweiz. Keine Ahnung, dass man vielleicht teilweise das Gefühl hat, dass es so viergespalten oder besser gesagt dreigespalten ist, anstatt dass es eine Einheit ist. Also so italienischer, französischer, deutscher Paar. Vielleicht, dass es so viel kostet. Dass alles, was man kauft, halt einfach. Das Leben ist teuer hier. Es ist hart und teuer.